Okay, wir sind jetzt außerhalb vom Gefängnis. Und wir müssen wahrscheinlich ins Gefängnis. Normalerweise bricht ma immer aus, wissen ma ja. Aber wir sind Karl Stolz, wir brechen ei. Boah, das ist ein Alarm, ha? Oh Gott. Der haut dir von die Socken, Kumpel. Weg damit. Ja gut, alle umbracht. Durch mein Schutzschild. Was ist eigentlich unsere Aufgabe? Ach so, die Verbündeten treffen. Natürlich. Ja gut, dann werden wir mal schauen, wo die Verbündeten sind. Ich bin auf jeden Fall da. Ja, sag einmal. Kannst du nicht anklopfen, ha? Grad einer. Glaubst du selber nicht. Hierher! Hierher! Hier lauert der Tod. Oh, schau dir das an. Ein Akrobat. Jetzt hab ich eine BAR. Das ist der Ballermann. Du Lümmel, bleib unten. Oh Gott. Vorsicht, Gas. Ja, und? Oh, ein Blindgänger. Wow. Ich hätt gemeint, das explodiert. Aber scheinbar nicht. Geh da hinten. Diese Sau, hast du das gesehen? Du gscherter Hund. Brennt alles. Brauch en Feuerlöscher. Geht's eigentlich da rein? Nicht, gell? Ja, pass mal auf. Diesen Lümmel knüpfen wir jetzt vor. Wobei, da liegt er. Sag einmal. Ja, was ist denn das? Warum haben eigentlich die Nazis eine BAR? Das ist doch eine Waffe der Alliierten. Oder täusch ich mich? Der steile Aufstieg von Dr. Reichert. Geil. Energie sparen, sagt das? Das ist das richtige Motto. Die Gasflaschennummer. Gottes Willen. Das hat ihn von die Socken gehaut. Und ich brauch Munition. Her damit. Ich nehm die Knarre, gell? Von der liegt immer was rum. Hör auf damit! Du Schwein! Wow! War daneben, Kumpel. Da ist zu. Gefährdungsraum. Oh, geh ich gar nicht rein. Wobei, da vorne ist auch nicht besser. Hör mir auf damit. Da oben steht er. Warte mal. Zur Sicherheit mal gespeichert, gell? Hast du das gesehen? Du Sau! Ein feuerfester Nazi, schön. Doch nicht. Dann ist verbrennt. Aber mit dir. Ja, pass mal auf, das kann ich für euch, gell? Da, Fifi. Stöckchen holen. Oh, das war der Fifi. Da liegt er. Alles zu, ha? Ja, ja, Kumpel. Wo is die Granate? Was für ein Saustall. Oh, schau das an. Ja, sitzt da einer drin, ha? Pass mal auf. Das da. Bitteschön. Geschenk des Hauses. Völlig unverbindlich. Ja, die Schnauze voll. Die Money hätt ich ja. Eintritt verboten. Ja gut. Geh eben nicht rein. Es is sowieso zu. Schau, das is er. Ein Karabiner. Und da haben wir wieder solche Patienten, sieh. Diese Vorzeigegorillas. Verstärkendes Kontroll. Was? Ja, nimm mir diesen Karabiner, oder? Bleibe bei der BAR. Winterschlacht im Osten. 41 bis 42. Ja, pass auf, ich nimm die mit. Wobei, wo is die Knarre hin? Jetzt is futsch, schön. Ja, gut. Und es geht ausnahmsweise nach oben. Geil. Sonst geht's ja immer nach unten. Oh Gott. Jetzt haben wir diese Deppen umgebracht. Jetzt bin ich wieder da unten. Scheißdreck. Ein typischer Anfängerfehler. Au. Der hat mich umgehaut. Ja gut. Aber es war gar nicht so weit. Eigentlich. Ach so, die Stöckchen holen wir. Bitteschön. Weg das. Wow. Liegen bleiben. Aber die Knarre schießt grad dreimal, seht das? Die gibt immer bei einmal Drucker drei Schüsse ab. Ja, warte mal, das haben wir so geregelt. Oh, die is daneben gegangen. Moment, er ist taub. Beendet. Wille und Weg. Genau. Nehmen wir die doch. Ja, pass mal auf. Jetzt lad ich das Ding durch und werd da rum halt speichern. Sonst, mein ich, muss ich das nochmal machen. Jetzt kommen nämlich wieder diese Gorillas. So mal. Bleibt mal liegen. Ihr Schweine. Oh, schau hin. Er schaut übel aus. Und ich kann noch ein Ding vertragen, gell? Schau hin. Die Stellung beim Brunzen. Hey, der Traumtänzer. Ja, Freunde, habt ihr keine Medikits mehr, ha? Die BAR, die kann ich schenge. So, da is er. Okay, alle sind auf Position. Lasst uns loslegen. Da sind sie schon. Hilft den Verbündeten bei dem Angriff. Bei welchem Angriff? Wart einmal. Ich muss doch speichern. Oh Gott. Der arme Hund. Zwickt's nicht, gell? Okay, bereit machen. So, da is er. Toll. Vielleicht sollt ich mal mithelfen, ha? Oh, wir sind wieder draußen. Liegt schon. Jawohl, ein Volltreffer. Jetzt stürmen wir den Bunker. Ja, was ist denn das? Das ist scheinbar eine Panzerabwehrwaffe, schön. Aber die brauch ich nicht. Da müsst ich nämlich meine Panzerfaust ablegen. Da müsst ich meine Panzerfaust dafür ablegen. Aber das wollen wir nicht. Kumpel, wo schleichst denn du hin? Der rennt nicht mit mir. Ja, gut. Muss ich irgendwas durchsieben, ha? Scheinbar nicht. Was wird denn da drüben dran, schön? Dieser blöde Hund. Er sagt, ich muss da oben. Da bin ich doch gekommen. Schau dir den an. Es sieht so aus, als müsste er die Tore für uns aufmachen. Er hat ja nur ein Leben. Welche Tore? Ach, die da hinten. Hey, Idioten! Bin ich fast tot. Scheißdreck. Ich muss zurück. Brauch ein Medikit. Scheißdreck. Da liegt aber noch einiges rum. Weg das. Was war denn das? Moment. Nochmal da reinschauen. Super. Aber diese Deppen haben das Auto in die Luft gesprengt. Und deswegen hat mich erwischt. Okay, bereit machen. Bewegung! Er ist schon tot. Moment, kurz einmal nachladen. Okay, ab geht's. Geh rein, Kumpel. Oh Gott. Weg mit dir. Besetze das Waffenlager im Bunker und halte den feindlichen Angriff auf. Ach, den da. Machen wir gleich. Meine leichteste Übung. Wow. Wie die Fetzen fliegen. Schau, das ist er. Ja, is jetzt Ruhe, ha? Hör auf damit! Ich brauch mal Medikit. Her damit. Pass mal auf, Kumpel. So geht es. Jawohl. Schließ dich der Gruppe von Klaus an und hilf ihm. Dieser blöde Klaus.